Mods, die dein Spielerlebnis im LS22 vereinfachen. Heute zeige ich dir eine Mod, die mich neulich auf einem Server total gerettet hat. Mit dem Bauen und Gestalten des eigenen Hofes kann man im LS22 definitiv viel Zeit verbringen. Blöd nur, wenn man auf einem Server spielt, die Zeit also nicht beeinflussen kann und es mitten in der Nacht ist. Dafür gibt es jetzt die passende Mod. Sobald du die Mod Baulicht aktiviert hast, hast du die Möglichkeit, im Baum-Modus die Taste L zu drücken und schon ist dein Hof taghell. Die Taste kannst du über die Tastatureinstellung selbstverständlich umbeinden. Ich habe es mir auf den Bindestrich gelegt. Und nicht wundern, beim ersten Benutzen der Mod kann es etwas dauern, bis das Licht angeht. Die Mod findest du im offiziellen Mod Hub vom LS22, sie ist aber leider nur für den PC verfügbar. Zurück her! Zurück her! Zurück her! Vielen Dank.